Hallo Schlangenliebhaber, ich bin euer freundlicher blauer Sauser, die schnellste Schlange diesseits von Timbuktu. Grüß dich, alter Knabe. Hallo, Kleiner. Wisst ihr was? Ihr habt recht, jeder Mann ist größer als ich. Keiner der anderen Dschungelbewohner muss so auf dem Bauch rumkriechen wie ich. So ein Mist. So kriegt man nur Hühneraugen am Nabel. Mann, auf die Art müsste man leben können. Hoch zur Sonne zu fliegen und sich in die Stratosphäre emporzuschwingen. Oh Mann, ich wünschte, ich hätte Flügel. Ah, wunderbar, eine Schlange. Das ist mein Glückstag. Ah, bist du etwa meine gute Fee, ja? Aber nein, nein, du dumme Blindschleiche. Ich bin ein Zauberer. Tatsächlich? Ja, ich arbeite an einem Zaubertrank. Hier, lies. Die Mantel von einem Wal. 5 Grashüpferzähne, 2 Tropfen Termitentränen, 1 Teelöffel Schlangenschweiß. Ich habe bereits alle Zutaten. Alle bis auf den Teelöffel Schlangenschweiß. Also schwitze ein bisschen, ja? Ich denke nicht dran, Fettsack. Zieh Leine. Ach ja? Na, das wollen wir doch erst mal sehen. Nun, hat dich das in Schwitzen gebracht? Nö. Also gut, du Schlauberger, gib mir meinen Teelöffel Schweiß und du hast 3 Wünsche frei. Okay, dann will ich als erstes Flügel. So, nun in diesem Fall sage ich das Zauberwort Rumpelstilzchen. Ich habe sie. Ich habe Flügel. Yippie! Hey, was ist mit meinem Schweiß? Wir Schlangen sind Kaltblütler. Wir können gar nicht schwitzen. Siehst du wohl, das ist das wirkliche Leben. Hey, was für ein hübscher Giftzahn da unten. Da fliege ich doch gleich mal runter und stelle mich vor. Grüß dich, Liebchen, da bin ich wieder. Ah, ein Ungeheuer! Ah, oh, du hast es nötig, Bachstelze. Aha, endlich ein Flugkollege. Grüß dich, Großer in den Wolken. Also, was sagt man dazu? Ein fliegender Wurm? Das erlebt man selten, dass man von seinem Mittagessen angesprochen wird. Ja, das hast du dir so gedacht. Yeah. Wenn man bedenkt, dass ich das Geschwätz vom Fliegen im friedlichen Himmel fast geglaubt hätte. Mach nicht, ich war sowieso reif für einen neuen Schnabel. Grüß dich, kleiner Bursche. Hallo. Hey, pass auf, wo du hinläufst, sonst fällst du noch ins Wasser. Oh. Na, Kind, da hattest du aber Glück, dass ich vorbeigeflogen kam. Danke, dass du mir das Leben gerettet hast, seltsames Ding. Hast du ein Zuhause? Oh ja, ich habe eine Mami und eine kleine Schwester. Hört sich nach einer glücklichen Familie an. Nimm mich mit nach Hause, ja? Ist gut, komm mit. Dieses hässliche Ding hat dir das Leben gerettet? Ach, Sie müssen nicht gleich vor Dankbarkeit überfließen, gnädige Frau. Ich muss Sie leider bitten zu gehen. Nicht mal ein schnelles Dankeschön? Verschwinde, du hässliches Ding, du! Okay, okay, ich gehe ja schon. Hey, Barbara, willst du mein hässliches Ding sehen? Oh, das ist das hässlichste hässliche Ding, das ich kenne. Ist es noch ein Baby? Oh nein, es ist schon sehr alt. Es braucht lange Zeit, um so hässlich zu werden. Kinder, geht weg von diesem Ding. Seine Hässlichkeit könnte ansteckend sein. Solche Dinge sind am besten außer Sichtweite aufgehoben. Oh. Also da will ich doch gleich ein dreckiger Vogel sein. So ein Mist. Und ich dachte, diese Flügel würden mich glücklich machen. Oh, der Herr Zauberer, bitte nehmen Sie Ihre Flügel zurück. Ich will sie nicht. Nehmen Sie sie mir ab, sofort. Schön, schön, wie du willst. Da. Oh, danke schön. Ich war ja ein solcher Esel. Das bist du immer noch. Du hast keine Flügel mehr und befindest dich etwa 3300 Meter über dem Erdboden. Und wie sieht es jetzt mit ein bisschen Schweiß aus? Oh nein. Oho. Ich schwitze, ich schwitze. Oh, das ist nett. Ich nehme mir einen Teelöffel davon. Ach,
Du lieber Himmel, ich hab's verschüttet. Verzeihung, mein Lieber, aber hättest du nicht noch ein bisschen Schweiß übrig? Kein Tröpfchen mehr, Fettsack. Hast du denn vergessen, dass du immer noch einen Wunsch frei hast? Ah, richtig, stimmt ja. Also diesmal möchte ich Beine. Lange, geschmeidige, dünne Beine. Gut, mein Kleiner, du hast sie. Rumpelstilzchen. So, und nun her mit dem Schlangenschweiß. Tut mir leid, Pap. Ich muss mich erst ins Schweiß bringen. Bis bald. Trottel. Rumpelstilzchen. Hey, du langbeiniger Schlangenschlamine, komm zurück.